Du wolltest wie dein Marshall schon immer mal, hochqualitative Videos produzieren? Aber dir fehlt leider das Werkzeug dafür? Dann hat dein Marshall die perfekte Lösung für dich. XP-Pen bietet eine Vielzahl an Zeichentablets an, um Einsteiger und Profis bei der Erfüllung ihrer kreativen Wünsche zur Seite zu stehen. Klicke auf den Link am Ende des Videos, um dir ganz besondere Rabattangebote zu sichern. Ich muss zugeben, es hat mich schon fasziniert, wie unterschiedlich das Schulleben in UK im Vergleich zu Deutschland sein kann. Im positiven als auch im negativen Sinne. Als ich das erste Mal die britische Schule besuchte, war ich durchaus erstaunt von der Größe. Es war als eine dörfliche Schule teilweise weitaus größer als so manche Großstadtschule hier in Deutschland. Jeder Gebäudekomplex war für eine eigene Spezialisierung zuständig. Du hattest also die Sprachfakultät, die Sportfakultät, jeder mit seinem ganz eigenen Hauptverantwortlichen. Als ich den Haupteingang betrat, wurde ich wie üblich von einer Sekretariatsleitung begrüßt. Und unter Arbeitskollegen, egal welche Hierarchie, wurde sich direkt mit Vornamen angesprochen. Die Kids an der Schule waren komplett in schwarzer Schuluniform gekleidet. Es gab einen recht strikten Dresscode für die Schüler. Von den Lehrkräften wurde immer ein sehr seriöses Auftreten verlangt. Das Geilste fand ich aber die sogenannte Skirt Rule. Sprich, die Röcke der Mädchen durften eine bestimmte Länge nicht unterschreiten, andernfalls hätte das mit Nachsitzen geahndet werden können. Alright, let me see. Alright, it's long enough, you can come in. Next, Sarah, come here. Oh, Sarah, it's like 10 centimeters too short. Do you want to become a prostitute? Because sure you're dressing like one. Ab einem bestimmten Jahrgang wurden die Kinder pro Fach einzelne Niveaustufen zugeteilt. Die besten Schüler wurden in Deutsch 1 gepackt, die schlechtesten Schüler nach Noten in Deutsch 3. Und je schlechter die Schüler, desto intensiver wurde die Betreuung in der einzelnen Stufe. Fast alle Schüler in so gut wie jeder Klassenstufe hatten ein eigenes von der Schule organisiertes iPad und Zugang zum schulinternen WLAN. Generell herrschte eine große Versessenheit auf Apple-Produkten. Einmal gab es einen Apple Day, bei dem Repräsentanten von Apple in die Schule kamen und Preise vergaben für die kreativsten Unterrichtsmethoden, die mit Apple-Geräten durchgeführt wurden. Gerade in den schlechteren Klassenstufen sah man jedoch, dass das iPad eigentlich immer nur zum Zocken oder fürs Messaging verwendet wurde. Und da die Lehrkraft das nicht 24/7 überprüfen konnte, blieb entweder nur die Wegnahme oder das Ignorieren. Am Anfang meines Aufenthaltes half ich den Kids während des Deutschunterrichts bei ihren Aufgaben. Das war aber jetzt nichts Besonderes für die hatten wohl schon Dutzende internationale Praktikanten. Ich war trotzdem etwas verwundert, dass viele Kids beim ersten Kennenlernen eine völlige Fehleinschätzung machten, woher ich eigentlich kam. Sir, by any chance, are you from America? No, not really. Why do you want to know? Well, you do have a very strong American accent. Oh, thank you, son. But nein, I am from the good old Germany. Aber interessanterweise bekam ich zu Beginn meines Praktikums von allen Klassenstufen immer wieder dieselbe Frage gestellt. Und meine Antwort auf diese Frage entschied, für wen ich für den Rest des Praktikums als Todfeind galt. Hör mal. Sir, which British football team do you support? Chelsea? I don't watch football. And you call yourself German? Die Schule hatte auch eine große Schulkantine, für die man sich per Fingerabdrucksensor anmelden konnte. Sprich, dein Fingerabdruck wurde registriert und dann konntest du Geld drauf buchen und per Fingerabdruck bezahlen. Zur Erinnerung, wir reden hier von einer Dorfschule. Wo aber das Geld in die Technik floss, wurde es beim Essen gespart. Denn eins kann ich euch sagen, boy, ist das englische Essen ekelhaft. Ich dachte mir immer, komm, das ist ein Stereotyp. Die englische Küche hat sicherlich auch einige Delikatessen. Aber wer Fisch und Pommes als nationale Hauptspeise vermarktet, da kannst du einfach keine Erwartungen stellen. Das Essen war fettig, voller Kohlenhydrate und mit wenig Gemüse und schmeckte teilweise einfach nur abgestanden. Gelinde gesagt, ich war 3-mal in der Kantine essen und bekam einmal sogar Magenprobleme. Aber das war nicht nur in der Schule so. Als ich in einem gehobenen Restaurant nach einem typischen britischen Frühstück fragte, bekam ich Bohnen auf Brot.
Der Deutschunterricht, den ich erlebt habe, lässt sich in 2 Worten zusammenfassen. Deutscher Frontalunterricht. So gut wie alle Stunden liefen nach Schema F. Die Klasse setzte sich hin, deutsche Grammatik wurde erklärt und dann anhand von Einzel- oder Partneraufgaben geübt. Und mit diesen Aufgaben wurden manchmal so typisch deutsche Traditionen wie Kölner Karneval oder das Oktoberfest behandelt. Hip, hip! Sieg! Das dürfen Sie nicht, das dürfen Sie nicht. Nachdem die britischen Behörden endlich meine Strafakten durchleuchtet hatten, ging es nach 2 Wochen an die Einzelsessions. Dafür bekam ich einen eigenen Abstellkammerraum, in den ich die Schüler mitnehmen sollte, um mit ihnen Deutsch zu reden. Und da waren echt einige dabei, die voll Motivation gezeigt haben. Insbesondere die Jungs fragten während diesen Übungen häufig nach Möglichkeiten, auf Deutsch zu beleidigen, während die Mädchen auf der anderen Seite ständig Diskussionen über die deutsche Datingkultur starten wollten. Auch war ich häufig mit älteren Schülern konfrontiert, die simpelste Sätze auf Deutsch nicht bilden konnten. Wie heißt du? Bratwurst. Und ich mich durchaus fragte, ob es daran lag, dass die Kids nicht sitzen bleiben konnten, sondern selbst mit enormen Fachlücken weiterkamen. Und je größer die Lücke wurde, umso niedriger wurden sie gerankt, umso mehr wurden sie zusammengesetzt mit anderen derselben Leistungsstufe, die aber eventuell auch nicht mehr wirklich Bock auf das Fach hatten. Ich war auch für die Intensivbetreuung der beiden Schülerinnen Marie und Ramona zuständig, die ihren Abschluss mit Deutsch als Schwerpunkt machen wollten. Mit denen saß ich dann oft in der Pause zusammen und wir besprachen zum Beispiel aktuelle deutsche Politik und Geschichte. Was auch für mich sehr spannend war, da ich Einblicke erhielt, wie 2 britische Schülerinnen die Rolle, Geschichte und Politik Deutschlands wahrnehmen. Auch ein paar Stufe 3 Klassen musste ich ab und an betreuen, was manchmal so nervtötend war. Da sie dir wirklich zeigten, dass sie keinerlei Bock auf Deutsch hatten und so viele von ihnen dir immer wieder dieselben Aussagen reindrückten. Why do I have to learn German? This language is so unnecessary. Everyone over there speaks English anyway. Gleichzeitig hatte ich als Praktikant keine Berechtigung, Strafen oder Belohnungen zu verteilen, weswegen ich immer eine Lehrkraft hinzuholen musste. Die durchzunehmenden Aufgaben wurden mir immer bis ins kleinste Detail vorgegeben, weswegen auch mein Unterricht immer nach Schema Frontal ablief und ich mich nicht traute, eigene Methoden anzuwenden. Die hatten so ein striktes Curriculum durchzupeitschen, dass ich das nicht mit eigenen Unterrichtsexperimenten gefährden wollte. Entsprechend häufig hörte man im Unterricht die Stichwörter GCSE und später GCE. Die sind vergleichbar mit dem deutschen Real- und Abiturabschluss und das Einzige, was eigentlich zählt bei Job- und Unisuche. Alle jahrelangen Vorbereitungen galten also diesen Prüfungen. Die Kinder per se waren wirklich eine bunte Mischung. Da saßen Briten mit Iren, Inder mit Norwegern, Dänen mit Amis, Chinesen mit Syrern, Taiwan mit Australiern, alle vereint unter der englischen Sprache. Meiner Erfahrung nach sind die Klassen Deutschlands immer etwas homogener zusammengesetzt. Da hast du dann so typisch deutsche Namen wie Mohammed, Dimitri oder Felix. Besonders auffällig fand ich, wie viele ältere Jugendliche zur eigenen Berufsfindung standen. Da wurde vom Eröffnen einer Tanzschule gesprochen, einer eigenen Karriere als YouTuber, das Aufmachen einer eigenen Autowerkstatt. Selbstständigkeit oder Unternehmertum wurde dort also eher als Chance wahrgenommen. Die Kollegen waren allesamt richtig korrekt und man fühlte sich durch die britische Gastfreundlichkeit sehr aufgenommen. Selbst bei schlechtestem Wetter, was verdammt häufig vorkam, war es auf Arbeit trotzdem sehr cheerful. In den Unterhaltungen mit meinen britischen Kollegen merkte ich dann erst, wie zahlen- und statistikorientiert ich selbst in alltäglichen Gesprächen redete. Yeah, I live in an apartment right behind the school, Marshall. Oh really? So, what you paying for that? I don't know. Like $900? Alright, and how many square meters do you have? I don't know, like 2 rooms? Oh, okay. Yeah. Meiner Erfahrung nach verliefen die Gespräche mit deutschen Kollegen immer etwas anders. Ja, 50 Quadratmeter, 500 Euro, also warm, ich zahle 350 kalt, also 150 warm, aber ich krieg manchmal noch Jahresende so 60 Euro zurück. Ich hab auch noch Auto hinten stehen, Baujahr 1983, ja, das Baby, das bringt auch seine 100 km/h in 90 Sekunden, ne? Aber ich bin durch meine Art und Weise auch in bestimmte Fettnäpfchen reingetreten. Als eine Kollegin Geburtstag hatte und ich ihr gratulierte, fragte ich sie anschließend: Alright, happy birthday. How old are you now? Marshall, how could you? Don't ask a woman about her age, boy. This is very rude, Marshall.
Do you want to become a prostitute because sure you're behaving like one? Trotz alledem wurde ich von einer Kollegin des Öfteren zum Essen eingeladen. Eine ihrer Töchter hatte einst mit vielen Problemen an der örtlichen Schule zu kämpfen, weswegen sie seitdem an einer Online-Schule angemeldet war. Die Kurse fanden also zu bestimmten Zeiten online per Streaming statt. Der Rest der Zeiteinteilung war ihr freigestellt. Natürlich musste sie trotzdem die nationalen Bildungsstandards erreichen, was unter anderem durch Lernkontrollen per Videostream oder das Online-Portal überwacht wurde. Witzigerweise sind wir mit Deutschland eines der wenigen Länder auf der Welt, die solche Konzepte komplett kriminalisieren. Du kannst als Elternteil sogar inhaftiert werden, wenn dein Kind sich nicht im Schulgebäude einer staatlichen oder staatlich kontrollierten Schule aufhält. Egal, ob es was lernt oder nicht, einzig und allein die physische Anwesenheit bleibt Pflicht. Und das waren zusammenfassend eigentlich alle 9 schulischen Erfahrungen und Einblicke, die ich sammeln konnte. Und abgesehen von kleineren Schulevents trotteten die nächsten 3 Arbeitsmonate genauso weiter vor sich hin. Weswegen ich vor allem gegen Ende meines Praktikums etwas Ablenkung brauchte, die ich, oh boy, innerhalb Londons fand. Was dort so passiert ist, findest du durch einen Klick hier heraus. Euer Marshall.